Machst du mir bitte einen Tee? Hoch lebe die Göttin. Guten Tag. Ich wünsche einen guten Tag. Was bringt Sie zu dieser Zeit her? Nehmen Sie uns unseren frühen Besuch nicht übel. Jata Singh ist hier, um etwas Wichtiges mit Ihnen zu besprechen. Sie haben das Große losgezogen. Ich denke, Sie haben großes Glück. Das ist eine einmalige Chance. Was meinen Sie? Erklären Sie es bitte. Also, ich möchte einen neuen, freshen Song rausbringen. Einen ganz hippen Song. Und ich suche noch jemanden, der Jata Singh Junior spielen kann. Ich habe bei der Dussehra-Feier einen Jungen gesehen. Er war ganz bezaubernd. Total energisch. Die ganze Zeit sprang er rum. Links, rechts, links, rechts. Er war wundervoll. So viel Energie. Voll großartig, oh Mann. Aber wissen Sie was? Ich habe herausgefunden, dass er einfach hier wohnt. Ja. Sie müssen wohl von Latou sprechen. Ja, ich glaube, das war er. Wow, Glückwunsch. Nee, super. Ach ja, er war schon immer ein energisches Kind. Deswegen haben wir ihn Latou genannt. Hey, yeah. Latou? Latou? Aber zurück zum Geschäft. Willst du den kleinen Jata in meinem nächsten Musikvideo spielen? Ja, das wäre super. Sehr gut. Super. Runter. Na komm schon. Was ist denn jetzt los? Du wirst in keinem Musikvideo mitspielen. Sita! Gita! Kamla ist hier. Ja. Hallo, Kamla. Hallo. Wie geht's dir? Komm bitte Hallo, rein. ihr beiden. Sie ist die Frau unseres neuen Dorfvorstehers. Ihr Name ist Kamla Singh Alawat. Wir sehen zu ihr auf. Sie ist eine angesehene Frau in diesem Dorf. Wir machen nie etwas ohne ihren Segen. Ja, wir haben wirklich schon sehr viel von ihr gehört. Sprechen wir über den Bund? Natürlich. Wir werden über den Bund sprechen. Aber beantworten Sie mir bitte erst eine Frage. Sicher. Sie können uns alles fragen. Bitte, setzen Sie sich. Ich habe den Namen Ihrer Tochter auf dem Schild an Ihrem Haus gesehen. Warum das? Der Iron Man von Haryana vom letzten Jahr, Laka Singh Alawat. Sie kennen sicher seinen Namen. Ja. Seiner Meinung nach sollte eine Tochter im Haus ihrer Eltern die gleichen Rechte wie ein Sohn haben. Deswegen hat er ein Namensschild mit dem Namen seiner Frau, Komal Singh Alawat, aufgehängt. Nachdem er die Initiative ergriffen hat, haben wir auch beschlossen, unseren Namen auf die Schilder drucken zu lassen. Deswegen haben Sie unsere Namen auf dem Schild gesehen. Bardot hat uns gelehrt, dass Mädchen das Recht auf ein Namensschild haben. Oh Gott, Sie sind ja wirklich gerissen. Sie haben auf alles eine Antwort. Wissen Sie denn nicht, dass Töchter nie ein Teil der Familie sind? Wie können Sie gleiche Rechte fordern? Wenn eine von denen in unsere Familie einheiratet, dann würde sie sicher unser Leben zerstören. Bardot wollte sich einen Namen machen. Jetzt ergreife ich die Chance, um ihren Ruf zu zerstören. Und dann bringe ich die Straßenarbeiten zum Stillstand. Ich werde ihren Namen wieder beschmutzen. Okay, gut. Mr. Kapoor? Ja. Bitteschön. 1, 2, 3, 5, 6. Das sind 10.000 Rupien. Das wollte ich dem Kind geben, das bereit ist, Jata Junior zu spielen. Aber sie hatten kein Interesse. Was bringt es also? Gehen wir. Auf Wiedersehen, Freunde. Warten Sie einen Moment. Pragya, warum zur Hölle entscheidest du denn für meinen Sohn? Dazu hast du kein Recht. Ich entscheide, ob er für sie arbeitet oder nicht. Latou? Willst du Jata Junior spielen? Ja, das will ich. Sind das 10.000 Rupien? Ja, das sind 10.000 Rupien. Sie können nachzählen, wenn Sie wollen. Das ist auch nur für den Vertragsabschluss. Der Rest kommt später. Was müssen wir tun? Ich meine nur, es ist nicht so schwer, oder? Überhaupt nicht. Es ist nicht schwer, überhaupt nicht. Er muss nur die Rolle von Jata Junior spielen. Er muss nur tanzen. Das war's auch schon. Das war's. Tanzen! Er ist ein guter Tänzer. Er liebt es zu tanzen. Super. Sagen Sie Bescheid, wenn Sie eine Rolle für mich haben.
Natürlich. Aber jetzt brauchen wir Sie erstmal nicht. Es gibt keine weiteren Rollen. Wir brauchen nur das Kind. Bitte schön, nehmen Sie bitte. Hier. Wir haben einen Deal. Hören Sie mir zu. Der Dreh wird im Haus der Alawats stattfinden. Sorgen Sie dafür, dass Latto rechtzeitig da ist. Warten Sie mal, da gibt es ein Problem. Was denn für ein Problem? Ein Problem? Ich kann da leider nicht hin. Warum? Aber ich habe eine Idee. Wenn Pragya uns begleitet, dann sollten wir kein Problem haben. Gute Ja, Idee. eine gute Idee. Natürlich, das ist eine tolle Idee, Pragya. Begleiten Sie uns? Pragya, bitte, bitte komm mit mir, bitte. Der Junge bittet Sie, bitte sagen Sie nicht nein, oder? Vergiss es, Latto. Du bist Pragya vollkommen egal. Sie will nicht, dass du ins Fernsehen kommst, berühmt wirst und ein erfolgreicher Schauspieler wirst. Sie gönnt dir kein Glück. Habe ich recht? In Ordnung, ich begleite dich. Ja! Ja, bravo! Ja, na los, gehen wir. Okay. Na los, gehen wir. Ja, kommt schon, gehen wir Na einfach. los. Gehen wir. Wohin? Bitte, bleiben Sie doch sitzen. Nein, nein. Wir können diese Mädchen doch nicht ihren Willen durchsetzen lassen. Wir sind nicht mehr an diesem Bund interessiert. Tut uns sehr leid. Bitte warten Gehen wir. Sie. Wir kümmern uns. Hören Sie uns zu. Bitte hören Sie Bitte. doch zu. Hören Sie. Warten Sie. Oh mein Gott, Sita, Gita. Glaubt mir, ich kann euch nicht sagen, wie schlecht ich mich fühle. Ich bin extrem enttäuscht. Aber es bringt ja nichts, einfach da zu sitzen und Däumchen zu drehen. Wäre ich in eurer Position, würde ich Bardot eine Lektion erteilen. Sie ist schuld. Es war ihre Vorstellung von Gleichberechtigung und Freiheit, die die Leben eurer Töchter zerstört haben. Sie hat diese Vorstellungen für ihren eigenen Nutzen angeführt. Und nun müssen eure beiden Mädchen dafür leiden. Du hast vollkommen recht, Kamla. Wir müssen zu Bardot gehen und eine Erklärung verlangen. Ja, wir fragen Sie. Super. Wann wollt ihr zwei sie denn fragen? Gehen wir gleich hin. Los, warum Zeit verschwenden? Gehen wir direkt hin. Kommt mit, kommt. Gehen wir. Also los. Hey, Komal, Ja, Raghuvir? warum bereitest du so viel Limonade vor? Raghuvir, weißt du, zu Chatta Singhs Vorsprechen sind ein paar Gäste vorbeigekommen. Ich weiß nicht, wer diese Leute sind, aber es ist meine Pflicht, gastfreundlich zu sein. Ja, da hast du recht. Brauchst du etwas, Raghuvir? Oh nein, ich bin zufällig vorbeigekommen. Da habe ich dich in der Küche gesehen und habe mir gedacht, dass ich dir sage, dass Lucky angerufen hat. Was? Ja, Wirklich? Was hat er gesagt? er hat gesagt, dass alles in Ordnung ist. Er wird aber noch eine Weile bleiben. Ich hoffe, Lucky kommt noch vor dem Karwa-Chauth-Fest wieder. Das ist das erste Karwa-Chauth-Fest, das wir zusammen feiern. Warum bist du so besorgt? Er kommt wieder. Lucky wird bald wieder da sein. Es ist nichts, Raghuvir. Ich gehe die Limonade servieren. Ich habe für Malati noch Milch, etwas Obst und ihre Medikamente vorbereitet. Ich bringe alles raus. Nein, nein. Das musst du wirklich nicht tun. Gib mir das Tablett und ich werde es Malati bringen. Du bringst den Gästen bitte die Limonade. Bist du sicher? Ja, klar. Vielen Dank. लेखां विच लिखी आजादी जट दे जी नज़ारे बड़े ने लेखां विच लिखी आजादी जट दे जी नज़ारे बड़े ने ओ बाबे वल्लों सारियां ते फुल किरपा हो जिन्ने वीर छड़े ने लेखां विच लिखी आजादी जट दे जी नज़ारे बड़े ने ओ जिन्ने वीर छड़े ने जिन्ने वीर छड़े ने Gut gemacht. Das war Sehr wundervoll. Du hast mein Herz erobert, kleiner Mann. Das war wundervoll. Das Casting war 1A. Das war lustig. Also, Pragya, was meinen Sie? Sieht der Kleine nicht super aus als Chatta Junior? Hm?
Pragya, haben Sie das Mädchen da gesehen? Sie spielt in dem Video die Hauptrolle. Und ich muss wirklich sagen, wenn Sie die Hauptrolle in meinem Video übernommen hätten, dann wäre das viel besser. Sie sind viel besser, wirklich. Ich habe das schon mal gesagt. Ich bin an Ihren Videos nicht interessiert. Ich will nicht, dass Sie mich nochmal darauf ansprechen, ja? Gut. Chatta? Oh, Latu! Komal! Wie geht's dir, Latu? Komal, da ist Mama. Was machst du hier? Ich will nichts hören. Du weißt, dass du nicht herkommen darfst. Pass auf, was du sagst. Verstanden? Weißt du etwa nicht mehr, dass deine Schwiegermutter mich schließlich zu der Feier eingeladen hat? Payal, alle waren zu der Feier eingeladen. Das bedeutet nicht, dass du hier vorbeikommen kannst, wann es dir passt. Ich weiß noch ganz genau, was du getan hast. Hör auf, mich zu verspotten. Ich bin nicht hier, um dich oder deine Familie zu besuchen. Ich bin wegen meines Sohnes hier. Er wird die Rolle von Jatta Junior spielen. Verstanden? Ich habe das Recht, Entscheidungen für meinen Sohn zu treffen. Halt dich da raus. Payal, Pragya und ich sind hier. Wir kümmern uns um Latu. Ich bitte den Fahrer, dich nach Bakriawali zu bringen. Bado. Hey, Malati! Raghuveer! Kailash! Wo seid ihr alle? Was ist denn passiert? Kamla, was ist so spät denn los? Was ist los, Kamla? Warum machst du so ein Theater? Also was soll ich sagen, Kailash? Malatis Schwiegertochter Bado hat das Leben unserer Töchter ruiniert. Sie hat das Leben unserer Töchter wirklich vollkommen zerstört. Was? Ihre Leben ruiniert? Natürlich, sag schon. Wer wird denn jetzt noch unsere Töchter heiraten? Unsere Töchter stehen jetzt an einem Scheideweg. Ich habe Angst, dass sie für immer allein bleiben. Was sagt ihr da? Bitte kommt zur Sache. Hey, du unterstehst dich, was zu sagen? Sieh doch, wie sie ganz naiv tut. Weiß Gott, was du mit deinem Ehemann gemacht hast, damit er ein Namensschild mit deinem statt seinem Namen an eurem Haus angebracht hat. Als die Familie eines Bewerbers zu uns gekommen ist und die Namensschilder mit den Namen unserer Töchter gesehen hat, hat es ihnen überhaupt nicht gefallen. Es gefällt ihnen gar nicht, dass unsere Töchter gleiche Rechte haben wollen und dass sie für sie kämpfen, weil sie die Rechte auch nach der Hochzeit einfordern werden. Also wollten sie den Bund nicht mehr eingehen und sind sofort wieder gegangen. Eine Katastrophe! Weiß Gott, wie sie ihren Ehemann und ihren Schwiegervater verhext hat. Sie hat ihnen doch einen Floh ins Ohr gesetzt mit diesem ganzen modernen Gerede. Du gehörst ja schließlich auch einer wohlhabenden Familie an. Du kannst so ein modernes Leben leben, aber wir können das definitiv nicht. Also, Raghuveer, du und Lucky, ihr beiden habt Bado viel zu viele Freiheiten gegeben. Ich frage mich, wie viele Leben ihretwegen ruiniert werden. Und ich hoffe, dass du endlich die Wahrheit siehst. So, wie ich es immer gesagt habe. Tut mir leid, Kamla. Aber ich kann dir einfach nicht zustimmen. Es wäre besser, wenn du Raghuveer und Lucky nicht beschuldigen würdest. Die Familie des Bewerbers dachte, dass es nicht richtig ist, dass eure Töchter für ihre Rechte kämpfen. Damit könnt ihr euch also vorstellen, wie konservativ sie sind. Ihr solltet Gott dankbar sein, dass eure Töchter nicht in so eine Familie eingeheiratet haben. Was denkst du dir denn bloß? Sie diskutiert mit uns. Wenn unsere Töchter ihr ganzes Leben lang alleine bleiben, kommst du dann für ihre Ausgaben auf? Los, sag schon. Oh, wow, Malati.
Was sagst du zu deiner Schwiegertochter? Sie hat ja wirklich überhaupt keinen Anstand. Also, wir wollen nur, dass du unserer Bitte nachgehst. Das Namensschild mit Badeaus Namen an eurem Haus sollte abgenommen und irgendwo vergraben werden. Das wird ein Beispiel für alle Frauen setzen. Das wird sie davor bewahren, dass ihr Leben zerstört wird. Hey, Malati, ich habe hohe Erwartungen an dich. Du stimmst den beiden doch zu, oder nicht? Laka, hast du den Verstand verloren? Verrat mir mal was. Hast du je ein Namensschild an einem Haus gesehen, auf dem der Name einer Frau stand? Nein, Kamla. Ich stimme dir überhaupt nicht zu. Ich glaube sogar, dass meine geliebte Schwiegertochter Badao absolut recht hat. Kamla, eine Frau kann mit einem Mann mit konservativer Denkweise niemals wirklich glücklich werden. Dann sollte sie besser alleine sein, ohne Mann. Kamla, ich weiß, dass du der Meinung bist, dass ein Mann alle Rechte an seiner Frau hat. Doch hier ist es anders. Es war Luckys Entscheidung, Komals Namen auf das Namensschild zu schreiben. Warum sollte ich meinen Sohn hinterfragen? Dazu habe ich kein Recht. Das steht mir nicht zu. Ach, zur Hölle mit deinem Ehemann, Badao. Weiß Gott, wie du es geschafft hast, deinen Ehemann in deinen Bann zu ziehen. Genug! Du hast absolut kein Recht, so schlecht über meinen Mann Lucky zu sprechen. Du kannst schlecht über mich reden, wenn du das willst. Aber du hast kein Recht, schlecht über meinen Ehemann zu reden. Lucky ist ein wirklich guter Mann. Ich wünsche euch von ganzem Herzen, dass eure Töchter eines Tages Männer wie Lucky finden. Nett, anständig und mit progressiver Denkweise. Ich hoffe, dass sie so ein Glück erfahren, wie ich es erfahren habe. Ich werde es nicht tolerieren, dass jemand Lucky verhöhnt und ihn und unsere Familie bloßstellt. Das lasse ich nicht zu. Ich habe kein Schild bekommen, aber ich habe ein Schild mit dem Namen meiner Frau. Bitte vergib mir, Lucky. Aber ich kann nicht zulassen, dass dein Ruf meinetwegen leidet. Bitte. Seid ihr jetzt zufrieden? Hört mir jetzt bitte gut zu. Ihr nehmt Komal all ihre Rechte. Wenn ihr Komals Namensschild abnehmt. Sie ist eurer Bitte nachgekommen. Komal hat das Namensschild mit ihrem Namen abgenommen. Bitte geht jetzt wieder. Ich habe dafür gesorgt, dass dein Namensschild entfernt wurde, Badao. Wart nur ab. Ich werde die Leute dazu bringen, auf dich herabzusehen.
Hör mir gut zu. Ich kann dich heute nicht nach Circe begleiten, aber du musst mir einen Gefallen tun. Du musst dort deine Tante Bardot im Auge behalten. Beobachte sie sehr genau. Verstanden? Heißt das denn, dass du mich da als Spitzel hinschicken willst? Du hast es verstanden. Okay. Aber warum willst du eigentlich, dass ich das mache? Was soll ich dir sagen, Lato? Ich muss deine Tante im Auge behalten. Ich hoffe, dass sie nicht aus dem Haus werfen. Ich kann nicht zulassen, dass sie wieder herkommt. Außerdem ertrage ich keine Feindseligkeiten ihr gegenüber. Wieso stellst du mir so viele Fragen? Tu bitte einfach, was ich dir sage. Okay, Mama. Gehen wir dazu? Pragya, Mama kommt heute nicht mit. Aber wer kommt denn dann mit uns? Was ist los? Vadan, könntest du uns heute nach Circe bringen? Natürlich, das mache ich. Es ist lange her, dass ich Komal gesehen habe. Dann kann ich sie besuchen. Okay, Vadan, lass uns gehen. Kommt mit. Komm. Ja, los. Bis dann. Bitte schön, Raghuveer. Wie geht es Malati heute? Es geht ihr besser, Komal. Sie erholt sich gut, weil du dich so gut und aufmerksam um sie kümmerst. Esst etwas Gebäck zu eurem Tee. Guten Tag, hallo. Guten Tag, Mr. Chaudhuri. Ich grüße Guten Sie. Tag. Guten Tag. Setzen Sie Dankeschön. sich. Bitte Setzen schön, nehmen Sie Sie doch Platz. Mr. Chaudhuri, ich kenne ihn nicht. Das ist Anupav Singh. Er ist angesehener Regierungsbeamter in Haryana. Guten Tag. Guten Tag. Wir sind hier, weil wir etwas Wichtiges mit Ihnen besprechen müssen. Reden Sie, Anupav Singh. Wie Sie wissen, hat Ihre Schwiegertochter Komal nicht nur Ravanas Abbild anstelle ihrer Söhne verbannt, sondern auch die Schlaglöcher in Circe ausgebessert. Die Dorfbewohner haben vorgeschlagen, dass wir eine Straße nach ihr benennen wollen. Nachdem wir alles bedacht und besprochen haben, denken wir, dass es eine gute Idee ist. Wir sind zu der Entscheidung gekommen, dass wir die Straße nach Komal Singh Alawat benennen. Was? Nach mir? Genau. Nach Ihnen. Aber... Komal, das ist das Ergebnis deiner guten Taten. Du hast dir Bewunderung verdient. Oh, da wäre noch etwas, Raghuveer. Die neue Straße wird heute Abend eingeweiht. Wir werden bei der Einweihung auch den neuen Namen bekannt geben. Ich bitte Sie also hiermit, dass Sie alle zu dieser Veranstaltung kommen. Wenn es Ihnen nichts ausmacht, dann bitte ich Sie darum, Kailash, kommen Sie in mein Büro. Wir brauchen noch ein paar Unterschriften. Ich werde Sie sofort begleiten. Raghu, kommst du bitte mit? Gehen wir. Bist du jetzt endlich zufrieden? Was meinst du, Kamla? Jetzt tu doch nicht so unschuldig. Du hast den Ruf deines Schwiegervaters während der Wahl beschmutzt. Mein Mann wurde zum Dorfvorsteher ernannt. Du hast die Initiative ergriffen und Schlaglöcher in den Straßen ausgebessert. Du hast alles ganz bewusst getan. Du wolltest Kailashs Ruf beschmutzen, damit die Leute ihn nicht respektieren und nicht als Dorfvorsteher anerkennen. Kamla, Halt! Sag nichts. Ich will nichts mehr von dir hören. Ich brauche deine Rechtfertigungen nicht. Geh! Ich weiß, wie du bist, Bardot. Wenn die Straße nach Bardot benannt wird, wird sie noch berühmt werden. Das lasse ich nicht zu. Ihr Name wird noch Teil von jemandes Adresse sein. Bardot wird so noch zum Stadtgespräch. Oh nein. Das lasse ich auf keinen Fall zu. Ich muss etwas dagegen tun. Aber was nur? Ja, das ist eine gute Idee.
Hallo? Hallo, ist das Sangram Singh? Der ist nach Chandigarh gefahren. Warum rufen Sie denn so früh an? Jetzt werden Sie mal nicht frech. Sie haben keine Ahnung, wer ich bin. Ich bin Kamla Singh Alawat. Ich bin die Frau des Dorfvorstehers. Kamla Singh Alawat? Oh ja, ich grüße Sie. Ich bin Sangram Singhs Sohn, Bajrang Singh. Ach so. Dad hat mir schon von Ihnen erzählt. Er hat gesagt, dass Sie vielleicht anrufen. Also, wie kann ich helfen? Also, ich denke, dass Sie mir... Was denn, Kamla? Mein Dad hat mich gebeten, Ihnen behilflich zu sein. Sagen Sie, was brauchen Sie? Okay. Hören Sie bitte gut zu. Bado wird heute Abend eine Straße einweihen, die nach ihr benannt wird. Sie müssen eine Sache erledigen. Tun Sie, was nötig ist, damit die Straße nach Kailash Singh Alawat benannt wird. Haben Sie mich verstanden? Verstanden, Kamla. Keine Sorge. Überlassen Sie das mir. Okay. Ich bin Bajrang Singh. Guten Tag. Wer sind Sie? Ich bin Sangram Singhs Sohn. Oh. Haben Sie es erledigt oder nicht? Tut mir leid. Es ging leider nicht. Was? Die Polizei war da. Es war abgeriegelt. Wir sollten jetzt mit der Einweihung der Straße beginnen. Bitte schön. Ich heiße Sie alle willkommen. Ich möchte Komal Singh Alawat danken, dass sie der Regierung geholfen hat, die Schlaglöcher auszubessern. Die Verwaltung kann sich nicht um alles gleichzeitig kümmern. Verantwortungsvolle Bürger wie Komal erweisen sich als genauso hilfreich für die Gesellschaft wie die Regierung. Anstatt wie die anderen die Regierung zu kritisieren, hat sie die Initiative ergriffen und das Problem gelöst. Dafür sind wir Komal wirklich sehr dankbar. Komal, bitte weih die Straße ein. Kailash Singh Alawat Road? Warum ist das hier eigentlich so still? Hier findet ja überhaupt gar kein Dreh statt. Was soll ich sagen, Pragya? Die Schauspielerin ist raus. Wie können wir ohne Schauspielerin drehen? Ich mache mir echt Sorgen. Ich weiß nicht, was wir tun sollen. Wirklich nicht. Ich bin echt verzweifelt. Alles klar, dann gehen Latu und ich einfach wieder nach Hause, in Ordnung? Bitte nicht, Pragya, bitte gehen Sie nicht. Bitte nicht. Jata Singh. Ja? Wissen Sie, wenn sie will, dann kann sie die Schauspielerin sein. Ja, aber selbstverständlich. Wovon sprechen Sie denn da? Ich verstehe das alles nicht. Erklären Sie es ihr. Ich erkläre Ihnen, was er damit meint, ja? Sie sind so hübsch wie eine Schauspielerin.
Hätten Sie nicht Lust, für mich zu arbeiten? Bitte. Was? Ich soll schauspielern? Pragya, bitte sag ja. Das wäre so lustig. Dann könnten wir zusammen tanzen und Spaß haben. Bitte sag ja, bitte. Ich spiele dann Jatta Junior und du bist die Hauptdarstellerin. Bitte sag ja, Pragya. Bitte. Denken Sie nicht drüber nach. Bitte machen Sie mit. Bitte, bitte, bitte. Bitte arbeiten Sie für uns. Bitte tun Sie es für das Kind, wenn schon nicht für uns. Bitte arbeiten Sie für mich, sonst verliere ich hier sehr viel Geld. Alles wird ruiniert. Bitte, bitte. Mr. Kapoor, Bitte sagen Sie ja, sonst mache ich das wird nicht Verlust. passieren. Pragya, bitte, arbeiten Sie für uns. Sonst könnten wir das Musikvideo nicht veröffentlichen und die ganze Arbeit war umsonst. Okay, wie wär's mit Folgendem? Sie können zumindest mit uns proben, aber nur so lange, bis wir eine andere Schauspielerin gefunden haben, oder? Gute Idee. Pragya, bitte. Bitte probe mit uns. Bitte. Kailash Singh Alavat? Ja, das stimmt. Das ist die Kailash Singh Alavat Road. Aber soweit ich weiß, haben Sie gesagt, dass die Straße nach Komal benannt werden soll, aber... Nur Komal ist in der Lage, diese Angelegenheit aufzuklären. Ich grüße alle Anwesenden. Meine Freundinnen und ich haben die Schlaglöcher ausgebessert. Aber das war nicht nur unsere Bemühung. Die Anerkennung dafür gebührt ebenso unserem werten Dorfvorsteher. Ihr wisst alle, ich spreche von Kailash Singh Alavat. Ohne seine Ermutigung und ohne seinen Segen hätten wir nichts tun können. Deswegen sollte die Straße nach ihm benannt werden. Ich bitte um Applaus. Ja, wir haben die Straße nach Komals Wunsch benannt. Ich möchte Sie alle herzlich bitten, meiner Schwiegertochter Komal mit einem großen Applaus zu danken. Ja. Hey, Jatta, der Plan ist aufgegangen. Jetzt müssen wir nur noch erreichen, dass sie sich für die Rolle in dem Musikvideo begeistert. Das wird sie überzeugen. Dann wird sie auch weiter für uns arbeiten wollen. Sie sollten doch die Klappe halten. Denken Sie doch nach. So wird sie uns bestimmt hören. Entschuldigung, warum flüstern Sie beide denn? Ach, es ist nichts. Wir haben nur die Einstellungen für die Aufnahmen besprochen. Das ist alles. Na los, fangen wir endlich an. Los! Ja, Sie sollten es einmal probieren. Ja, natürlich. Wir sollten mit den Proben beginnen. Ja, bitte, na los. Spielen Sie die Musik ab. Gut, ich mache Ja, den Song bitte, sehr an. gut. Bitteschön. ਲੈ ਚੱਲ ਮੇਲੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿਲੇ ਮੇਰਾ ਤੰਗ ਹਾਲ ਨਾ ਤੂੰ ਖਿੱਚ ਮੇਰੀ ਘਰ ਛੱਡ ਮੈਨੂੰ ਤੜਪਾਣਾ